So viel, das hast du gut gemacht, Coco. Und jetzt bleib schön dort stehen. Aus Kokosholz ließ sich ein perfektes Feuer machen. Perfekt, um sich warm zu halten und perfekt, um Marshmallows zu grillen. Am nächsten Morgen schlüpfte Coco aus seinem Zelt, bereit für vieles, aber nicht für... Zeit nach Hause zu fahren, Coco.